Hallo miteinander. Hallo zusammen. Herzlich willkommen zu der neuesten Stellplatzbewertung. Das mal aus den Niederlanden, also Holland. Wie ihr wisst, machen wir ja normalerweise alle Videos eigentlich auf Schweizerdeutsch, weil es soll ja vor allem für ein Schweizer Publikum sein und wir wollen ja auch authentisch bleiben. Aber wir haben ganz einen lieben Comment bekommen auf YouTube von der Lili. Wir sollen das doch bitte mal auf Hochdeutsch machen, weil das würde für alle deutschen Zuschauer sehr viel einfacher werden, uns zuzuschauen, und das wollen wir jetzt einfach mal probieren. Darum sagen wir jetzt Hallo, Hallo zu zusammen. Deutschland. Wir versuchen das mal auf Hochdeutsch und entschuldigen uns jetzt schon bei allen Schweizern, weil das könnte jetzt vielleicht ein bisschen peinlich werden. Also, wir befinden uns auf dem. Ich muss das nachlesen, wie der heißt, weil ich kann das nicht auswendig. Auf dem Yachthafen Dock 12 in Raamsdonksveer in den Niederlanden. Und der Platz ist klein, hat nämlich nur vier Plätze und kostet 8 € die Nacht. Darin inklusive sind ja eigentlich Duschen, WC und Entsorgung. Ist vorhanden, aber haben wir nicht genutzt. Man könnte noch Strom dazu nehmen, aber wir haben das nicht gemacht. Vielleicht ist es dann ein bisschen teurer, weil wir haben ja die Solaranlage und darum brauchen wir keinen externen Strom. Genau. Zum Boden gibt es zu sagen, das ist geteert, ist eigentlich recht eben, das ist kein Problem. Bezahlen muss man im Restaurant hinter uns. Gegessen haben wir dort nicht. Nein, aber könnte man. Es sieht sehr nett aus im Innern. Die Ortschaft ist auch nicht allzu weit. Da könnte man sich auch noch ein bisschen erkunden. Haben wir aber nicht gemacht, weil wir nicht allzu früh hier waren und dann zuerst ein bisschen etwas essen wollten und mal einfach ankommen. Darum haben wir keinen Städtchenbesuch mehr gemacht. Gut, dann kommen wir zur Bewertung. Ja. Ich würde sagen, weil der Platz Duschen und Entsorgung inklusive hat für 8 €, Ist würde ein ich guter sagen Preis. 4. Ja, würde ich auch sagen. 4 Sterne von 6 von uns für diesen Stellplatz. Und damit wünschen wir euch wieder eine schöne Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt Svefa On Tour. Tschüss, Tschüss. Zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Svefa on Tour.